Darum geht es. Squalen. Eine unscheinbare, begehrte, ölige Flüssigkeit. Die Kosmetikindustrie ist einer der größten Verbraucher, zum Beispiel für Cremes. Squalen steckt in Nahrungsergänzungsmitteln. Auch die Pharmaindustrie verwendet es, beispielsweise als Wirkstoffverstärker für manche Impfstoffe. Squalen findet sich in jedem höheren Lebewesen. In allen Pflanzen, in allen Tieren und auch in Menschen. Am meisten allerdings in der Leber von Haien. Ihre Leber macht bis zu einem Drittel ihres gesamten Körpergewichts aus, mehr als bei jedem anderen Lebewesen. Und das ist das Problem, denn damit sind Haie ziemlich attraktive, weil kostengünstige Rohstofflieferanten, auch weil die Jagd auf sie nicht generell verboten ist. Hai-Expertin Heike Ziedowitz vom WWF hier im Tropenaquarium des Tierparks Hagenbeck in Hamburg fürchtet, dass Haie immer stärker in Bedrängnis geraten. Vornehmliche Gefährdung entsteht durch die Fischerei. Und es gibt aber tatsächlich Fischereien, die eigentlich auf eine andere Art zielen, zum Beispiel Thunfische. Und nebenbei werden dann eben, weil es eben die gleiche Fischereimethode ist, auch bis zu 80% Haie gefangen. Und da die Haie auch vermarktet werden können, werden die natürlich auch dann mitgenommen. Von den weltweit rund 1200 Hai- und Rochenarten sind inzwischen mehr als ein Drittel vom Aussterben bedroht. Artenschützer befürchten, dass viel mehr Tiere gefangen und getötet werden, als das Ökosystem langfristig vertragen kann. Dieses Video der Meeresschutzorganisation Sea Shepherd aus dem Jahr 2017 zeigt, wie vor der Küste Liberias ein Haifangschiff von der liberianischen Küstenwache festgesetzt wird. Solche Kontrollen auf hoher See sind, vor allem in ärmeren Ländern, eher selten. Aber nur so lässt sich herausfinden, ob der Haifang an Bord legal oder illegal ist. Zu sehen ist, wie Arbeiter an Bord die Haie verarbeiten und ihnen auch die Leber entnehmen. Noch an Bord wird eine ölige Substanz, die Basis für Squalen, gewonnen, um sie zu konservieren. Haie wie Rochen leben seit 450 Millionen Jahren auf der Erde. Für das Meer sind sie unverzichtbar, denn sie helfen, dass das Ökosystem im Gleichgewicht bleibt. Sie vermehren sich erst spät und bekommen nur wenige Junge. Doch jährlich sterben geschätzt 100 Millionen Haie, entweder gezielt gefischt oder als Beifang. Und das sind nur die offiziellen Zahlen. Mit ihrem Fleisch und vor allem mit ihren Flossen lässt sich viel Geld verdienen. Aber auch Squalen ist ein lukratives Produkt. Dabei könnte es vielleicht in Zukunft gar nicht mehr nötig sein, Haie deswegen zu töten. Harald Pichler arbeitet am Institut für molekulare Biotechnologie der TU Graz. Während eines Forschungsprojektes mit Bäckerhefe kam ihm und seinen Kolleginnen und Kollegen eine Idee. Sie wollen aus der Hefe Squalen gewinnen. Also man sieht hier einige Hefezellen, die Knospen bilden. Und das ist ein Hinweis, dass sie sich wohlfühlen, sich vermehren, also stoffwechselmäßig sehr aktiv sind. Und wenn sie stoffwechselmäßig sehr aktiv sind, können sie auch sehr viel Squalen bilden. Noch gewinnt das Forscherteam nur relativ kleine Mengen an Squalen aus der Bäckerhefe. Das reicht nicht aus, um die Hunderte von Tonnen, die jedes Jahr gebraucht werden, zu ersetzen. Doch die Wissenschaftler haben eine Lösung im Blick. Sie wollen den Stoffwechsel des Hefepilzes verändern. Wir arbeiten sehr gerne mit der Bäckerhefe, Saccharomyces cerevisiae, ganz einfach, weil sie seit Jahrzehnten erforscht ist und man die Stoffwechselwege sehr gut kennt. Und so kann man auch die Stoffwechselwege manipulieren, um ein höheres Maß an Squalen produzieren zu können. Ihr Ansatz? Genetische Veränderung des Kohlenstoffstoffwechsels. Den manipulierten Pilz setzen sie in einen Bioreaktor. Nach 3 bis 5 Tagen Aufzucht und ein paar Arbeitsschritte später kontrollieren sie das Ergebnis. Die Squalen-Ausbeute hat sich inzwischen etwa verzehnfacht. Jetzt wollen sie ihr Verfahren weiter optimieren.
Im Labormaßstab können wir schon sehr gut Squalen in Hefezellen produzieren, im 1, 2, 5 Liter Maßstab. Aber es ist natürlich unser Interesse, das auf den industriellen Maßstab zu heben und außerdem auch die Extraktion des Squalens zu verbessern. So können wir es schaffen, dass wir Hefesqualen verwenden, um tierisches Squalen zu ersetzen. Große Mengen an Squalen im Bioreaktor zu erzeugen, wäre für die Grazer Forscher ein echter wissenschaftlicher Erfolg. Und auch einer für den Artenschutz. Wenn zukünftig Squalen über Bäckerhefe produziert werden kann, wird das natürlich keine Wunder wirken, in dem Sinne, dass Haifischereien aufhören. Denn es gibt noch zu viele Produkte, die eine Nachfrage haben und der Raubbau wird leider noch weitergehen. Aber damit wird ein Produkt, ein lukratives Produkt, eben auch vom Markt kommen und es müssen deswegen zumindest keine Haie mehr gefangen werden. Je mehr Squalen künftig industriell hergestellt werden kann, desto weniger Druck gibt es auf den Bestand der Haie. Das aber kann nur ein Baustein für ihren Schutz sein. Neben einem weltweit besseren Fischereimanagement und besseren Kontrollen braucht es vor allem Schutzgebiete, in denen Haie gar nicht gefangen werden dürfen.